Hat den Fisk was. Für Gomez. Seine Haut will ich trotzdem nicht. Zeig mir deine Ware. Gequatscht wird. So, Fisk hat Erz. Gequatscht wird viel. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Und die ganzen beschissenen Waffen, die mer im Odrat haben. Lass uns lieber über Das war nicht besonders schlau. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Das ist immer wieder dieselbe Leier. Kaum, dass sich daran was ändern wird. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen. Warum passiert sowas immer wieder? Früher wäre das ganz anders gelaufen. Manche lernen gar nichts dazu. Ja, das war nicht besonders schlau. Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Das ist immer wieder dieselbe Leier. Manche lernen eben gar nichts dazu. So. Gibt wieder 846 Erz. Das ist wirklich nicht mein Problem. Könne mer auf jeden Fall brauche. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Das ist eben so. Ja, das war nicht besonders schlau. Dort will ich trotzdem nicht stecken. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Über was anderes reden. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Lass uns lieber über was anderes reden. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. So, und annehmen. Das hammer. Absolut. Jetzt hammer jetzt 7800. Das ist gut. Mal abwarten. Wird nicht so heiß gegessen, wie gekocht wird. So, dann werden mer noch unsere Fähigkeiten bei den Magier drin ausbauen. Hoff ich zumindest. Aber behalt's für dich. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Muss ja nicht gleich jeder wissen. Erstmal ab. Verlass dich auf jemanden. So, wer kann uns sowas beibringen? Verlass dich auf jemanden. Ich denke mal, Torres. Sei gegrüßt. Ich halt mich da lieber raus. So, wir benötigen mehr magische Kraft. Ich benötige mehr magische Kraft. Ich kann dir helfen, deine Kraft zu steigern. Wie du sie nutzt, liegt nur an dir. Man muss eben aufpassen. So, das hört sich doch gut an. Mana um 5 steigern. Mache mer gleich nochmal. So, Schriften über Magie erwerben. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Na ja, gut, also es kann schon sein. Nee, Bücher brauche mer net. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Also wenn mer den einmal ausrauben. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. War doch klar, dass das Manche lernen eben gar nichts dazu. Da hammer Wahrscheinlich hast du recht. Aber behalt's für dich. so en Runenstein. Der Glaube unendlich damit nichts zu tun habe. Magie bedeutet. Das passiert mir nicht nochmal. Wollen mer uns den kaufen? Der kostet Ich dachte, das wäre schon lange. Erstmal abwarten. 1001 Erz. Ist ja auch nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Lass uns lieber über was anderes reden. Erstmal abwarten. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ist auch nicht so heiß gegessen. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. War doch klar, dass das Ärger Wir können ja irgendeinen Krempel dagegen einlösen. Ich hör nicht mehr auf das Gefasel. Manche lernen eben gar nichts dazu. Manche lernen eben gar nichts dazu. erst mal abwarten. Ich hab nicht so heiß gegessen, was man kocht. Das kann schon sein. Manche lernen eben gar nichts. Das kann schon sein. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Quatsch. Ja, is widder deiner Spaß. Wahrscheinlich, ich glaube kaum, dass sich da was ändert. Nur Rüstungen, Schifferklamotten brauchen mer nit. Tauschen mer ei. Ich halt mich da lieber raus. Ich hab da meine Erfahrung. Un Schattenrüstung brauchen mer aa nit. Verlass dich auf jemanden. Weil dann sparen mer uns Erz. Das passiert mir nicht nochmal. War nicht besonders schlau. Un kriegen des anner Zeig los. Lass uns lieber über Solange ich damit nichts zu tun habe. Ich dachte, So. Kostet des bloß 303 Erz. Ich halt mich da lieber raus. Annehmen. Manche lernen eben gar nichts dazu. So, dann hammer jetzt. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Ach. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Jetzt hammer. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Scheiße gebaut. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Da müssen mer im vierten Magierkreis sei. Tja. Sei gegrüßt. War jetzt. Manche lernen eben gar nichts dazu. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Sehr intelligent. So, und jetzt? Na ja, gut, also es kann schon sein. Hängen mer irgendwie fest. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Gequatscht wird viel. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ja. Gut, ich hängt. Deswegen wer ich jetzt die Aufnahme abbrechen. Gequatscht wird viel. So, also, weiter geht's. So, Gothic is er grad e bissel hängen geblieben. Und wir haben natürlich wieder nicht gespeichert und haben den ganzen Weg wieder herlaufen können. Besonders schlau. An der Geschichte muss Sei gegrüßt. So, wir wollten ja unsere magischen Kräfte. Ich benötige mehr magische Kraft. Ich kann dir helfen, deine Kraft zu steigern. Wie du sie nutzt, liegt nur an dir. Unsere magischen Kräfte ausbauen. Und das haben wir zweimal gemacht. Dann haben wir nämlich 15. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. So, dann haben wir den Runenstein gekauft. Den werden wir jetzt nicht kaufen, weil der uns überhaupt nichts bringt. Ja, das war nicht besonders schlau. Hör nicht mehr auf das Gefasel. Dafür besorgen wir uns Spruchrollen. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Halt. Behalt's für dich. Man muss ja nicht gleich. Aber nicht die. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Gequatscht wird viel. Fünf Stück von Feuersturm. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Erstmal abwarten. Lass uns lieber über was anderes reden. Erstmal abwarten. Wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. So, das Amulett brauchen wir nimmer. Das passiert mir nicht nochmal. Weil wir zwei haben davon. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Wahrscheinlich hast du recht. So, Schnaps brauchen wir eigentlich aa nit. Das ist wirklich nicht mein Problem. Können wir eigentlich eintauschen. Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich glaub kaum, dass sich daran was ändern wird. Kann schon sein. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Ich dachte, das wäre schon geklärt. So, jetzt haben wir hoffentlich genug für den Ork. War nicht besonders schlau. Hör nicht mehr auf das Gefasel. Hallo, Freund. Das passiert mir nicht nochmal. Lass uns lieber über was anderes reden. Sei gegrüßt. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. So, jetzt fragen wir mal, was wir tun müssen, um Magier zu werden. Was muss ich tun, um Magier zu werden? Sprich mit Meister Corristo, wenn er Zeit für dich hat. Ja, fragen wir doch Corristo. Der ist da oben irgendwo.